Basler Zeitung präsentiert Gesundheit heute. Unterstützt von Universitätsklinik Balchrist. Spitzenmedizin am Bewegungsapparat. Inza Pharma. Forschung für ein besseres Leben. Vammed. Kompetenz in Rehabilitation. Und Violier. Mehr als Labormedizin. Grüezi miteinander und herzlich willkommen bei uns in der Sendung. Hören Sie sich einmal das an. Das Schnarchen, das ist unangenehm für den, der daneben liegt. Schnarchen kann aber noch viel mehr sein wie unangenehm. Es kann nämlich lebensgefährlich sein. Und dann tönt es so. Das ist die sogenannte Schlafapnoe. Da kommt es zu Atemaussetzern. Und das ist gefährlich. Am anderen Tag ist man total müde, schläfrig und es kann sogar zu Sekundenschlaf kommen. Viele, die das haben, realisieren gar nicht, wie gefährlich das ist, bis etwas passiert. Werner Fitzi hat ja auf längeren Autofahrten seit einiger Zeit festgestellt, dass ihn das Fahren ermüdete. Die Gefahr, die davon ausging, erkannte er fast zu spät. Er war damals auf der Autobahn mit Höchstgeschwindigkeit unterwegs. Ich bin weg, als ich erwacht bin. Bin ich auf dem Pannenstreifen gefahren, mit meinem Sprinter 120 km drauf. Nachher, als ich erwacht bin, habe ich gerade sofort den Blinker raus und bin aufs Rastplätzchen. Und nachher bin ich auf ein Bänkchen gehockt. Ich musste ein bisschen warten, bis der Knäuschlatter fort war. Nach diesem Schrecken meldete sich Werner Fitzi unverzüglich im Spital Emmental. Der Pneumologe Markus Riedra gab ihm ein Gerät, womit er nachts seinen Schlaf untersuchen konnte. Die Überwachung bestätigte Markus Riedras Verdacht. Schlafapnoe. Schlafapnoe ist, wenn man in der Nacht nebst dem Schnarchen Atempause macht. Und durch die Atempause wird der Schlaf zerstückelt. Man erwacht immer wieder, bewusst oder unbewusst, und hat darum nicht einen erholsamen Schlaf, ist am Morgen nicht erholt, am Tag müde und schläfrig, kann zum Teil Konzentrationsstörungen haben, Gedächtnisstörungen. Aber die Einschlafneigung, vor allem auch beim Autofahren, kann ein ernsthaftes Problem sein. Bei den Atemwegen haben wir normalerweise die Luft, die da zirkuliert. Und bei einer Schlafapnoe haben wir eine Verengung der Atemwege im Bereich des Nasenrachenraum, mittleren Rachenraum oder unteren Rachenraum, wo dann die Atempause bewirkt. Die Messung zeigte, dass Werner Fitzis Schlaf von ausgeprägter Schlafapnoe unterbrochen wurde. Also so wie wenn ihr im Himalaya Bergsteigen habt ihr in der Nacht im Bett Sauerstoffwert gehabt. Jetzt lege ich euch die gerade mal anlegen. Das ist eigentlich ein umgekehrter Staubsauger. Der tut nicht saugen, sondern blasen. Jetzt könnt ihr die Maske mal heben vorne dran und dann tun wir das Kopfband da drüber reinnehmen und dann da so einhängen. Bei dieser Maskentherapie gibt man einen bestimmten Druck über die Nase- oder Ganzgesichtsmaske, die dann die Atemwege schön offen behalten, so dass wir da keine Verengung haben, dass das alles offen bleibt und dass der Patient frei schnaufen kann und dementsprechend auch keine Sauerstoffabfälle hat und keine Weckreaktion in der Nacht. Auch Maria Sulzer war sich nicht bewusst, dass sie unter Schlafapnoe leidet. Das wurde ihr fast zum Verhängnis. In voller Fahrt fiel sie in Sekundenschlaf und baute eine Frontalkollision, die aber zum Glück für alle Beteiligten glimpflich endete. Für mich war ganz klar, dass man nicht in einem übermüdeten Zustand fährt und dass man den Sekundenschlaf abklären lässt, weil man gefährdet nicht nur sich selber, man gefährdet auch andere Leute. Hier können wir das Gerät gerade geben. Das war vor 10 Jahren. Seither trägt Maria Sulzer nachts diszipliniert eine Atemmaske. Einmal jährlich kommt sie zur Kontrolle. Aus den aufgezeichneten Daten kann der Pneumologe nachverfolgen, wie sich die Therapie auf ihren Schlaf auswirkt. Die Kontrolle, die wir euch durchgeführt haben, die haben das wirklich regelmäßig gebraucht, über 7 Stunden. Das ist sehr gut. Atempausen sind noch eine pro Stunde auftreten. Das ist eigentlich völlig normal. Bis 5 pro Stunde wir als normal anschauen. Die Maske sehr dicht und der Druck innerhalb von den Grenzen, die wir eingestellt haben, also sehr gutes Resultat. Ich muss sagen, das ist wirklich sehr schön. Frau Sulzer, wie rasch haben Sie sich an diese Maske gewöhnt?
Am Anfang war es nicht so einfach. Man muss sich zuerst an eine Maske gewöhnen. Ich war nicht so wohl, die Nase und das Mund gedeckt zu haben und hatte auch Stellen, wo die Luft rausgegangen ist. Dann mussten Sie ein bisschen pröbeln, bis das funktioniert hat. Und jetzt geht es gut? Jetzt geht es gut. Ja, wir mussten wirklich schauen, bis wir die richtige Maske hatten. Gefunden. Da gibt es ganz viele verschiedene Modelle. Ihr Pneumologe, der Dr. Rieder, hat nicht zu uns kommen. Dafür ist der Schlafmediziner Professor Mattis da. Die Probleme mit den Masken, was muss man da machen? Das ist eigentlich schon noch verständlich, dass die Maske ein Problem gibt am Anfang, weil man muss den richtigen Druck finden, man muss das richtige Modell finden, weil zum Beispiel Patienten mit Angstkrankheiten, die vertragen manchmal nicht, dass das halbe Gesicht abgedeckt wird und dann haben sie lieber die Stöpsel. Und darum ist ganz wichtig, dass der Arzt glaubt, was der Patient sagt, weil der Patient hat immer recht, der Doktor muss herausfinden, warum. Und dann muss man manchmal so weit gehen, dass man die Maske überprüft im Schlaflabor und dort unter Videoaufsicht sozusagen überprüft, ob die Maske das macht, was sie sollte. Ja, jetzt tragen Sie die immer? Ja, ich habe die eigentlich jede Nacht, weil ich schlafe viel besser jetzt mit der Maske. Ja, auch in den Ferien? In den Ferien nehmen wir sie mit. Es ist kein Problem. Man kommt durch jede Sicherheitskontrolle. Die Masken sind bekannt. Es macht aber auch nichts, wenn man mal eine Nacht oder zwei ohne die Maske schläft. Ja. Ist der Sekundenschlaf ganz weg? Die Schläfrigkeit auch, dass Sie müde sind am Tag? Das ist erstaunlich. Ja. Und das war nach kurzer Zeit schon so. Ja, ja. Der Apnoe, die Schlafapnoe, das ist ja nicht nur für den Sekundenschlaf gefährlich, sondern auch fürs Hirn und fürs Herz. Ja, das ist richtig. Die ganz vielen Atempausen in der Nacht führen häufig zu einem Sauerstoffmangel. Und dieser Sauerstoffmangel, der hat natürlich schlimme Konsequenzen, nicht nur auf das Hirn, sondern auch auf das Herz. Es macht einen hohen Blutdruck. Und das ist wie wenn man hohe Fett hat im Blut. Das muss man behandeln, auch wenn man nicht einmal merkt, dass man die Atempause hat. Gibt es denn viele Leute, die das haben, die es überhaupt nicht wissen? Also die Dunkelziffer, ist die groß? Ja, die ist wahrscheinlich sehr groß. Eine kleine Studie in Lausanne hat gezeigt, dass bei den Männern über 40 die Hälfte dieser Männer haben mehr als 15 Atempausen pro Stunde. Und bei den Frauen ist es mehr als ein Viertel, die über 15 Atempausen pro Stunde hat. Und das gilt als krankhaft. Und das ist alarmierend. Jetzt, bei 80% der Leute funktioniert die Maske. Was machen wir bei denen, wo es nicht funktioniert? Ja, aber dann muss man einfach zuerst mal kämpfen, um herauszufinden, ist die Maske wirklich perfekt eingestellt. Und dann gibt es halt einen kleinen Teil, der die Maske nicht verträgt. Und dann muss man nach alternativen Methoden suchen. Da gibt es ja verschiedene Methoden, die angeboten werden. Aber die sind nie so gut wie die Maske, weil die können die Atempause höchstens auf die Hälfte, also zahlenmäßig auf die Hälfte reduzieren, während die Maske tut es halt einfach reduzieren bis in den Normalbereich. Wie ist es, wenn Sie verkältet sind? Das ist ein Problem. Ich bin zum Glück selten erkältet, aber da muss einfach nasenfrei sein, bevor man die Maske anlegen kann. Und dann brauche ich Nasenspray, bis die Nase frei ist. Frei ist und dann geht's wieder. Ja. Jetzt gibt es allerlei, die hier angeboten werden, von Nasenklemmen über Zahnspangen bis zu Didgeridoo. Was soll man von all diesen Mitteln halten? Ja, diese Mittel einsetzen wir nur einsetzen, wenn die Maske einfach wirklich nicht funktioniert. Weil die, wie gesagt, die können die Anzahl Atempausen nur auf die Hälfte reduzieren, aber niemals normalisieren. Ja. Aber Didgeridoo, da gibt es sogar eine Studie. Beim Didgeridoo gibt es eine kleine Studie über etwa 14 Patienten, wo man tatsächlich zeigen können, dass es vom Durchschnitt von 20 Atempausen pro Stunde auf 10 runter ist. Aber 10 ist zwar schon sehr gut, aber einfach nicht ganz normal. Dranbleiben, eine Lösung suchen, das ist ganz wichtig. Frau Sulzer, herzlichen Dank, dass Sie bei uns waren. Und Herr Mattis, wir reden gerade noch weiter. Sekundenschlaf, das kann passieren eben bei Schlafapnoe. Es gibt aber noch andere Ursachen. Eine ist die sogenannte Narkolepsie. Der Hans Steiner hat das Problem, er hat sogar eine Doppelbelastung. Die Zeitung lesen nach dem Mittagessen gehört seit langer Zeit zu Hans Steiners Ritualen. Ebenso das Nickerchen danach. Dass er trotzdem oft tagsüber müde war, hielt er nicht für außergewöhnlich. Doch dann kamen tagsüber Attacken hinzu, die ihn minutenlang lähmten. Ja, das ist so angenehm, oder?
Man war einfach ganz hilflos, oder? Fertig, oder? Ich musste warten. Ich konnte mich nachher nicht weiter bewegen, oder? Sonst wäre ich umgekehrt, oder? Dass überhaupt nichts passiert ist, war ein Wunder, oder? So, schaut, Herr Steiner, dann könnt ihr Im Schlaflabor des Inselspitals. Jetzt tue ich einen Krebel auf dem Kopf, gell? Eine von vielfältigen Untersuchungen galt Hans Steiners Schlaf. Gezielt montiert die Schlaflaborantin Barbara Schneider Elektroden an den wesentlichen Punkten. Damit lassen sich die wichtigsten Aktivitäten während des Schlafes messen. Zum Beispiel die Hirnströme, Muskel- und Augenbewegungen, die Atmung, der Herzschlag. Fest ein- und ausschnaufen. Vom Kontrollraumhaus überprüft die Schlaflaborantin, ob alle Leitungen richtig eingestellt sind. Und nachher komme ich nach morgen wieder wecken. Gute Nacht. Bald zeigt sich, dass Hans Steiners Schlaf von langen Atempausen durchzogen ist. So, und jetzt ist er schon schnell eingeschlafen. Man hört schon, dass er am Schnarcheln ist. Hier sieht man jetzt genau, wie er eigentlich eine Apnoe macht, nicht richtig schnauft. Und jetzt hier gibt es dann auch wieder eine Kurve. Die Untersuchungen ergaben, dass Hans Steiner tatsächlich an Schlafapnoe litt. Hinzu kam aber ein weiterer Befund: Narkolepsie. Damit erklärten sich die Lähmungsattacken. Ja, das ist klar, dass sich das potenziert. Also das ist besonders gefährlich, wenn man mehr als einen Grund hat, am Tag schläfrig zu sein. Dann hat man häufiger Sekundenschlaf. Und vor allem, wenn dann die behandelnden Ärzte nicht merken, dass noch eine zweite Krankheit auch da ist, dann muss man die zweite auch behandeln. Und sonst ist die Gefahr von einem Sekundenschlaf umso grösser. Seither schläft Hans Steiner nachts immer mit Atemmaske. Gegen die Narkolepsie hilft ihm ein Medikament. Untersuchungen im Schlaflabor mit der Atemmaske zeigen die Wirkung der Therapie im Vergleich zu früher. Dann haben sie da zwischendrin ganz tiefe Atemzüge und dann plötzlich wieder gar nichts. Dann schnauft es wieder nicht. Wie man sieht, da, wie der Sauerstoff da von 90% oben runterkommt, bis er da unten ist, dann ist er bei 80%. Und das ist klar, dass das ungesund ist, wenn so wenig Sauerstoff hat. Und darum sind wir jetzt alle sehr froh, dass es eben wieder so aussieht, wie es jetzt mit der Maske aussieht. So, jetzt ein Gas geben. Sicherheitshalber absolvierte Hans Steiner eine Fahrtauglichkeitsprüfung. Mehrstufige Tests während eines ganzen Tages zeigen, ob Autofahrer im Fahrsimulator auf eintönigen Strecken konzentriert und wach bleiben. Hans Steiner bestand problemlos und ist erleichtert. Wenn wir in die Gegend raus wollen, da ist kein Boss und nichts. Oder? Und dann sind wir einfach ein Auto gebunden hier. Oder? Und dann bin ich froh, dass ich die Maske habe. Oder? Weil das hilft wirklich. Oder? Ich schlafe tiptop und am Morgen bin ich wach. Oder? Nichts mehr müde. Herr Steiner, Sie tragen jetzt die Maske auch. Wie geht es bei Ihnen? Ist das einfach, sich an das zu gewöhnen? Ganz am Anfang war es natürlich schon ein kleines Problem, oder? Bis man gewusst hat, wie sich jemand herlegen, oder? Aber heute geht's gut. Lege ich ab und 15 Minuten später schlafen Sie? Schlafen, ja. Ja. Aber am Tag haben Sie keine so Einschlafprobleme mehr? Also nicht Einschlafprobleme, sondern so Einschlafattacken quasi? Nein, ich gehe 2 Tage meistens. Also das ist jeden Tag, oder? Ja. Das ist die Regel fast. Ja. Mit kleinen Ausnahmen, oder? Aber da schlafe ich eine Viertelstunde, eine halbe Stunde. Jeden Mittag. Oder? Jeden Mittag ja. Und sonst sind Sie... Und wenn es Gelegenheit gibt, zwischen auch noch ein bisschen, oder? Aber das ist dann ohne Maske durch den Tag. Das ist dann ohne Maske, ja. Wie häufig kommt die Kombination von Schlafapnoe und Narkolepsie? Ja, Schlafapnoe ist halt einfach eine extrem häufige Krankheit. Und wenn man von der Narkolepsie ausgeht, dann weiss man, dass 10% der Narkoleptiker haben auch eine Schlafapnoe. Darum ist es so wichtig, dass wenn man bei der Behandlung vom Schlafapnoe merkt, dass die Tagesschläfrigkeit nicht weggeht, dann muss man an andere Ursachen denken. Das fängt an beim zu wenig Schlafen bis hin zu der Depression. Und aber eine Ursache ist dann auch noch Narkolepsie, wo man dann hellhörig sein muss, dass man das nicht verpasst. Wie gut ist es denn behandelbar? Also die Narkolepsie kann man zwar die Ursache nicht behandeln, aber es gibt gute Medikamente, um die Symptome zu behandeln. Und das Wichtigste hat der Herr Steiner schon gesagt, das sind die Powernaps. Ja. Narkoleptiker brauchen ganz sicher mindestens eine Powernap am Mittag, meistens noch am Nachmittag.
Und dann geht es zum Teil sogar ohne Medikamente. Und so eine Powernap, wie macht man das richtig? Also das Wichtigste ist, dass jeder Mensch herausfindet, welches die richtige Tour für ihn ist. Wir glauben, dass es so zwischen 10 Minuten und einer halben Stunde ist. Wenn man zu lang den Powernap macht, dann kommt man in den Tiefschlaf und dann hat man Mühe daraus, her aufzuwachen. Und wenn er zu kurz ist, dann ist er einfach nicht effizient genug. Sie führen auch ein Tagebuch. Was schreiben Sie da auf? Ja, da schreibe ich her, wenn ich ins Bett gehe, wenn ich aufstehe. Und eben durch den Tag aus, wenn ich schlafe noch, oder? Ja. Und nachher, wenn die Attacken gekommen sind, da, zwischen weil der Professor Matthias mich aber gefragt hat, wenn ich das war, keine Ahnung mehr, oder? Ja, und jetzt können Sie das schön dokumentieren. Jetzt mache ich da für mich so ein kleines Protokoll, oder? Ja. Wenn man jetzt, das ist eigentlich eine super Methode, Herr Steiner, das ist eine gute Dokumentation. Wenn man jetzt Auto fährt und plötzlich müde wird, was soll man denn machen? Ja, also, das ist ganz wichtig, dass man versteht, dass man am Auto nicht einschlafen kann, ohne dass man vorher merkt, dass man müde ist. Jeder Mensch merkt, dass er müde ist. Auch bei Sekundenschlaf? Auch bei Sekunden, sogenannter Sekundenschlaf. Aber das Problem ist, dass nicht alle Menschen das schwer genug einschätzen. Ganz häufig denken sie, ja, ich merke zwar, dass ich müde bin, aber es geht ja nur noch 10 Minuten und dann bin ich daheim. Fahren wir doch weiter. Und dann passieren die Unfälle. Und was auch eine Fehlmeinung ist, wenn es einmal einen fast Sekundenschlaf gibt, so der sogenannte Adrenalinstoß, dann behaupten ganz viele Leute, das ist nicht der wach. Aber das ist auch falsch. Das ist die letzte Warnung, sozusagen der letzte Schuss vor den Bug, bevor man tatsächlich einschläft. Und das muss man extrem ernst nehmen und anhalten, einen Kaffee trinken und einen Powernap nehmen. Also das heisst, Kaugummi essen, das Fenster aufmachen, alle diese Sachen nützen nichts? Die nützen nichts oder höchstens 5 Minuten. Ja. Ja. Werden Sie noch müde beim Fahren? Eigentlich merke ich da nichts mehr. Nein. Sie merken gar nichts? Nein. Wer und wo soll man also merken? Wir sollten es ja schon merken, oder? Aber ich habe eigentlich nie... Sie sind nie müde mehr? Ich habe nie etwas... Ja. Wer und wo soll man einen Fahrtest machen? Also wir sind der Meinung, dass Berufschauffeure, die eine Krankheit haben, wie jetzt zum Beispiel ein Schlafapnoe-Syndrom, die sollten diesen Test machen. Und auch Privatfahrer, die schon einen Unfall haben, sollten diesen Test auch machen. Und wenn die behandelnden Ärzte das Gefühl haben, die Patienten sind vielleicht nicht vernünftig und sind nicht verlässlich, man kann nicht ganz glauben, was sie sagen, dann ist es manchmal auch sicherer, dass man diesen Test macht, um sicher zu sein, dass sie ein Minimum an Reserve haben zum Autofahren. Ja. Und wo kann man den Test machen? Das sind eigentlich die meisten Universitätsspitäler, also Schlaflabor an Universitätsspitälern, die diese Tests anbieten. Ja. Danke vielmals, Herr Matthias, und ganz herzlichen Dank, Herr Steiner. Danke. Und wenn Sie noch mehr wissen über diese Thematik, gehen Sie bei uns auf die Webseite. Wir haben dort verschiedene Sachen für Sie parat gemacht. Brustkrebs beunruhigt uns Frauen. Jetzt hat uns eine betroffene Frau angerufen mit einer ganz speziellen Geschichte. Ich besuche jetzt Frau Wolf. Sie hat sich bei uns gemeldet, weil sie vor 3,5 Jahren die Diagnose von einem Brustkrebs bekommen hat. Sie hat sich nicht behandeln und es geht ihr jetzt noch gut. Ich möchte ihr darum erklären, dass es verschiedene Arten von Brustkrebs gibt. Ja, Frau Wolf, Sie haben ja einiges hinter sich. Ja. Und jetzt geht es ja um Ihre Brust. Ja. Sie haben mal einen Stoss bekommen mit einem Ellbogen, oder wie? Mit der Faust, ja, oder? Ellbogen war es. Ja, doch. Und dann ist es nachher blutig? Hat sie nachher blaue Hose gehabt? Rein nichts. Gar nichts? Nein. Wie lange später sind Sie dann zum Doktor? Ja, das war sicher etwas Jahr, bis ich gemerkt habe, dass da etwas Herz ist geworden. Ja, also das ist etwas völlig Normales. Weil fast alle Frauen haben irgendwann einmal einen Stoss bekommen. Was hat man dann gemacht damals? Wo Sie mit dem Knoten zu der Frau Doktor gegangen sind? Untersucht, die Ärztin. Und nachher wieder einen Termin gemacht. Und dann hat sie gefunden, ich muss eine Mammographie machen. Ja. Habe ich gemacht. Das Mammogramm war verdächtig. Für sie schon, ja. Für mich nicht. Ja. Und dann? Was hat die Biopsie ergeben? Schon am anderen Tag haben sie angerufen und gesagt, ich habe bösartiges Mammakarzinom.
Karzinom. Also die Biopsie hat den Krebs gezeigt? Ja, ja. Die Biopsie hat den Krebs gezeigt. Und was hat das dann bei Ihnen ausgelöst? Eigentlich nicht viel. Weil ich sicher war. Sicher sind das? Dass das kein Krebs ist. Weil ich habe das ein bisschen studiert, die Sache. Ja, ja. Dann haben Sie weiter nichts mehr gemacht? Ich habe von Anfang an gesagt, nein, ich bin 80, ich habe mein Leben gelebt. Nicht das Beste, das Leichteste gehabt. Ich wollte das nicht verlängern. Also mit anderen Worten, Sie haben eine Nadelbiopsie von der Ärztin, die war positiv. Und dann haben Sie gesagt, ich will doch nicht eine grosse Operation und Chemotherapie und alles das Zeug, das wollen Sie nicht. So ist es gesehen, ja. Und es ist jetzt gut 3 Jahre, 4 Jahre. Ja. Und wie geht es Ihnen jetzt? Sehr gut. Wunderbar. Ja. Aber der Knoten ist immer noch. Der Knoten ist immer noch. Schon, das ist ein rechter Knoten. In den letzten 2 Jahren ist er nicht mehr gewachsen. Nein, ist nicht mehr gewachsen. Aber in der Achsel ist ein Knoten gewachsen. Ja, das schreiben sie auch. Ich bin ein bisschen dicker geworden und mit dem wird ja alles ein bisschen dicker. Also nicht. Ich denke schon, dass es ein Krebs ist, aber eben, es gibt die gutartigeren Formen, oder? Ja. Und mit denen kann man leben. Ich lebe gut. Ich kann nicht anders sagen. Wichtig ist einfach zu wissen, dass man, je jünger man ist, desto grösser die Chance, dass der Krebs sehr bösartig ist. Und so muss jede Frau selber entscheiden, was für sie wichtig ist. Also wenn ich jung wäre, würde ich das alles machen. Ja, ich will auch leben. Aber jetzt habe ich einfach genug Gelegenheit. Ja. Und es geht Ihnen relativ gut. Sie sehen glänzend aus, oder? Wunderbar geht's mir, ja. Also ich bin überzeugt, dass es Ihnen nach Zeitlich gut geht. Und normal sterben wir alle. Also, auf Wiedersehen, Herr Wolf, alles Gute. Herr Doktor, ich danke vielmals. Falls Sie einmal eine Sendung verpasst haben, kein Problem. Gehen Sie bei uns auf die Webseite. Unter der Rubrik Sendungen können Sie die Sendungen jederzeit immer wieder einmal anschauen. Und damit sind wir am Ende der Sendung. Danke fürs Zuschauen und Ade miteinander. Bei Parkinson müssen Patienten wieder lernen, große Bewegungen zu machen. Welche Therapien Erfolg versprechen, erfahren Sie nächste Woche. Basler Zeitung präsentierte Gesundheit heute. Unterstützt von Universitätsklinik Balchrist. Spitzenmedizin am Bewegungsapparat. Inza Pharma. Forschung für ein besseres Leben. Vammed. Kompetenz in Rehabilitation. Und Violier. Mehr als Labormedizin.